So, willkommen zurück. Wir sind da gerade Lamas am Jagen. Nein, natürlich nicht. Der Gera ist da irgendwie in einem Zeug in da gerade gelandet, Ja, jetzt mal wieder. Kommen Ah, wir ja. gleich den Toni abholen mit dem Auto. Mit dem Offroader. Siehst du die Dampfmaschine? Ja. Sehr gut. Hey, wie ganz leicht. Ich habe dezente Probleme gehabt unterwegs. Ich habe noch einen TC sollen anrufen, aber hier oben habe ich irgendwie keinen Empfang. Es ist jetzt gerade ein bisschen verschissen. TCS will anrufen, aber ich habe nicht keinen Empfang. Was machst du da nicht? Das sind wir doch schon mal Ja. gewesen hier. Hey, nein, ich wollte eigentlich da neben durchfahren, aber es hat nicht wollen, sie haben mich gesehen und dann ist sie Ja, also Mensch, da kommt jetzt besser. Ja, ich fühle mich. Also, merci vielmals, Ubisoft, dass man mit dem Auto sozusagen die Stelle Genau, also das ist hier wirklich super. kann rauffahren. Also ich bin immer davon ausgegangen. Verrecken! Hure der Hill Climb! Unglaublich! Ja, wir fahren da sozusagen senkrecht das Loch auf. Und hinter uns ist noch einer im Fall, der uns da verfolgt. Also, jetzt hat er aufgegeben, guck, jetzt geht er weg. Dem Ja, haben sie er hat auch nicht rauf können. Da sag mal, wie weit rauf kann ich denn hier? Hure Shit. Der Karren tönt Achtung, irgendwie warte, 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 komisch, stopp, ja. stopp, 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 stopp. Gegner gesehen. Komm, wir laufen. Nein, die sind noch weit weg. Nein, die sind nicht weit weg. Wir fahren rauf, warte, lauf durch. Nein, da geht's dann weiter. Ah, das ist eine Straße. Ah nein, das ist Ja, da kannst du jetzt raufklettern, komm. Ja, das ist sicher hure geil, komm. Klettern, komm. Ah, Klettern. nein, kannst nicht, kannst Kannst nicht. nicht. Das ist hure geil. Aber wenn Nein. so eine Halbsteilwand, der sagt schnell oben klettern. Das ist hure interessant. Ja, aber ja, das wäre noch geil, wenn sie das hier noch so ein bisschen Aber da kann ich rauf. So, Ja, da hier. Stell dich alle her. Da. Oben ist auch noch einer. Das ist ein Auto. Nein, stell ihn her. Da kommt gerade einer dort. Shit. Ein Hurenhechtler, hast du gesehen? Mal So, schauen. jetzt da ist ein Auto. Ah, da sind zwei. Warte, ich nehme den, ich nehme den zweiten. So. Zwei willst du? Also musst du noch warten, ich bin noch nicht dort. He? Ich sehe keinen von. Mo, jetzt sehe ich den ersten. Der ist am Chillen. Also ich nehme jetzt zwei. Kannst du das eins nehmen? Nein, kann ich nicht. Der ist am. Welchen willst du denn? Warte, ich schleiche mich von hinten an, gehe ihn erwürgen. Vielleicht Alles ist klappt das, wer weiß. Ich Ich glaube gebe es ihm zwar zwei nicht. den Kopfschuss. Ja. Wenn du mir sagst, du seist parat, sagst Du einfach, siehst ja, ich glaube wenn ich mach's hinten auftauche, oder? weg. Nein, ich sehe dich nicht. Du musst mir's einfach sagen. Sobald du sagst, Er schaut in die abdrücken, richtige, dann drücke ich. schaut in die richtige Richtung. Gut, los. Yes! Wie geil ist denn Ja, das das ist jetzt geil gerade gewesen? Wuhu! Hure geil! Leck mir, ist das geil gewesen. Das ist jetzt Der ist wirklich jetzt nicht geil schlecht gewesen. gewesen. Und den Ja, Karren, der hat den nehmen wir gepasst. natürlich, das ist klar. Das ist klar. Der kommt überall rauf, nicht so wie der andere. Oder der ist nie raufgekommen vor der andere. Ja, genau. Hure Offroad, ja, der Sieg geht ab wie eine hure Rakete. Nun mal. Ja, Bei dir geil. überschlägt es gerade irgendwie. Da habe ich ein bisschen Ohrenweh. So. Yippie! Übertreib's doch nicht. Jesus Gott. Der Sieg geht, der hure Karren. doch. Aber Steuerung nichts. Hä? Nein, ah, nein, es ist wirklich, wie ich würde auf Eis fahren irgendwie. Ja, du fährst auf Du, wir Eis. fahren noch die falsche Richtung, sehe ich. Ah, ja, gut, ja. Das war jetzt eine geile mal. Aktion gewesen, Jungs und Mädels. Hä? Ja, das ist jetzt habt ihr natürlich. hoffentlich auch gesehen. Das habt ihr hoffentlich gesehen. Das Video verdient mindestens 2000 Klicks. Ja, Minimum. Sonst müsst ihr es gar nicht klicken, wenn ihr nicht Und dann noch auf die so Idee viele kommt, Abonnenten, dann ist gut. Dann ist es tipptopp, dann Ja, bin ich schon genau. zufrieden. Okay, ich bin natürlich, also, Oh! ich bin natürlich auch schon mit meinen 34 aktuellen Abonnenten zufrieden. Also das ist überhaupt kein Thema. He. Müsst jetzt nicht gehen, deabonnieren, weil ich die Aussage habe gemacht habe. Was ist Ich denn da fahre im los? Fall total. Ja, ich fahre in die Oh, falsche Richtung. ich habe nicht einmal etwas ausgewählt. Weißt. Hast du etwas ausgewählt? Jetzt habe ich etwas ausgewählt. Wir sind die ganze Zeit in die falsche Richtung gefahren. Also, So, jetzt. Okay. Jetzt fahren wir am richtigen Ort her. Bei mir zeigt es Also der nichts Karren an. ist noch nicht schlecht, der Karren geht recht ab. Da, hä? Ja, es sieht aus, ja. Leck, ist jetzt das geil gewesen, hä? Der hat Zum jetzt Glück hast du nicht verdammt mehr gepasst, ja. erschossen. Wow! Shit, Da wird's immer ja. schlecht. Yeah! Der andere. Monster Truck Madness. Du. Kennst du das Game Ja, noch? Etwa so. Das ist schon Ja, geil genau. gewesen. Windows da. Windows Game. Microsoft Exclusive da. Weißt du, es Genau, überschlägt das noch nie, der hat's. Karren. Und er ist Nein, noch nein. immer noch einwandfrei, sozusagen. Nicht einmal ein Kratzer einmal jetzt. Ah, gut, ja, super. Vom Aufstellen. Schön, ja, tipptopp. Wunderbar. Und weiter geht's. Ich Volle Pulle. ich weiss schon die Überschrift von dieser Folge. Offroad Madness. Etwa so. Darüber müssen wir schauen. Ja, ist Wir gut, fahren aber jetzt sogar in die See rein. Ist Nein, das eine Idee? nein, das machen wir nicht. Das machen wir nicht. Ich schiesse gerade auf uns. Hör auf. Da, nein, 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 Scharfschützenposition. Guck raus. Yeah, geil, ey. Leck, das ist Action-Game. Das ist Wahnsinn, du. Das ist jetzt. Also Action ist der Vollfeld, definitiv. Was ich ein bisschen schade finde, ist, dass sie die Musik nur über ein Radio laufen, weil da muss ich wieder akzeptieren, dass irgendwelche andere, das ist optimale Sniper-Position hier, hä? Nicht? Perfekt, ja, würde ich Viel Geld, meinen. um mich zu kaufen, gibt es gar nicht. Könnte nicht Und was besser machst du, sein. wenn das Team hier aufgelöst wird? Auf Ich einer gehe schnell ein bisschen mit der Schießscharte Drohne, hä? und den Warte. Oh nein! Den guten alten Schiess der grad ab! Kugeln und riskierst einen Feuerball aus Stahl und Blei. Der andere ist schon zu viel. Wer das dran vor Also los. Scheiß Tier sitzt in einem Scheißfahrzeug. Das habe ich eigentlich nicht wollen. So, der Leutnant holt ab, hey. Der ist weg, der führt schon nicht mehr, das kannst du vergessen. Ich hab den falschen Knopf gedrückt und ich hab die Granate ins Wasser rausgelassen. Jetzt sind wir ja gerade Ja, Besuch was da. ist jetzt los da? Super, das ist jetzt wieder taktisch zuerst so geile Vorstellung und dann kommt der andere und wirft eine Granate. Da. Ich verrecke. Oh, da, wir werden flankiert, hey, wir werden flankiert. Ja, ich weiss, es gibt auf der anderen Seite, ich gehe den von unten. Oh. Weißt du, was wir nicht machen? Auf die Seite rollen, es regt mich auf. Was ist denn da? Ah! Oh nein. Nein, nein, ich weiß nicht mehr, wo wäre. Hilfe! Warte, ich gehe mal in die Deckung schnell. So, muss da ein bisschen. Der andere, ich Da verrecke. haben wir jetzt einen huere Schrott abgelassen wieder. Ja, wir. Wer wir? So, was ist denn da los? So, ich Gut, hasse so, okay. jetzt geht's weiter. Also, da vorne ist noch einer. Warte, Scheissdreck. Was ist das? Habe ich nicht bereicht? Geschleift? Hure Siech. Ja, er wirft noch Granaten zum Schluss noch. Hure verflucht, jetzt ist der scheiß Helikopter weg. Das ist eine geile Gut, Granate wir müssen ja gewesen. da. Ich gehe jetzt mal da ins Wasser. Über. Geh schwimmerle. Ja. 5120 Meter. Hey, das geile Bike Trails hier im Fall. Zieh dir das mal rein. Ja, das ist ja so. Das habe ich Wir das letzte Mal können auch gesagt. dort weiterfahren. Wenn die Bike Trails über. Gut, das stimmt, im Himalaya kann man gehen biken. Das müsste ich eigentlich mal noch machen. Das wäre eigentlich schon hure geil mal. Wäre krass, ja. Das wäre wirklich mal geil. Aber im Moment liegt Da es kann gerade man nicht sich schon drin. Jetzt gehen wir zuerst mal auf Schottland. Dann. Da, übrigens, da versuche ich dann irgendwie mal so einen Vlog zu machen oder so. Hä? Oh, shit, ach du, nein! Klingt gut, ja. Einen Vlog zu machen statt Gamen, weil da komme ich nicht zum Gamen. Ich komme auch nicht dazu, etwas aufzuladen. Auf Fernbeziehungen mit meinem PC führe ich leider noch keiner. Obwohl man vielleicht könnte es dann mal einrichten. Aber das wird relativ schwierig. Hure versaute Moore da hinten. Wo ist er? Wo ist er? Ja. Ich Ich bin sehe ihn, übergeschwommen ich sehe ihn, ich und sehe habe mich nicht mehr können retten. Was ist jetzt mit, wieso ist jetzt der gestorben? Geschafft. Alle noch ganz? Wer? Hä? Wieso ist er jetzt verreckt? Hier bin ich da. Ja, nicht wegen dem. Aber ich meine, der andere ist jetzt gerade verreckt. Ja, vor lauter Angst hat er auch gedacht, ja, Jetzt will der Herzinfarkt. Ja, auch schon. Ja, Echt, jetzt bevor Bein. es mir schiessen, bringe Guck, ich da mich liegt er, selber da. um. Er liegt noch dort. Er ist zwischen dem Balken und so. Ah, jetzt habe ich zuerst gemeint, du seist der da. Ja. Hure Sauhund Pass da. auf, da ist ein Fass, gell, nicht zu fest. Oh ja, das wäre noch. Gut, Ja, spielt etwas so keine Rolle mitnehmen. mehr, jetzt, wo wir keinen Helikopter mehr haben und nichts mehr. Ich bin echt davon ausgegangen, dass wir einen Helikopter haben, jetzt wir müssen weiterlaufen, aber nein. Ja, jetzt wenn du eine müssen wir Granate ganz schießt, ist das. Ja, das ist echt verschissen gelaufen. Hast du jetzt noch fein ausgedrückt, ein bisschen. Warte, jetzt noch Zeug. Ah, noch ein Teile da. Wartet. Waffenkiste entdeckt. Waffenkiste entdeckt. Ich habe im Fall keine Ahnung, wie die Story geht. Ja, überhaupt keine, spielt überhaupt keine Rolle, wie ihr merkt. Nein, doch nicht da Eben, also- hochklettern, du Sack. Problem ist jetzt gesehen. Ah, da oben hat es einen Helikopter, das ist super. Dort Hast du das hergehen. Teil genommen? Nein, das ist gegangen. Ja, ich habe es genommen. Also jetzt muss ich heute schnell wechseln da. Ja, nicht, ich meine, nicht, Kann ich auch nicht, das ich meine mehr selber drum. Aha, so. Ja. Ändern? Ändern? Ja. Um. Nein, was? Klar. Teile? Ja, das ist ein Untergriff, sehr wahrscheinlich. Oh, warte, Hast das ist du natürlich auch so, für, ja, das ist für das Ding. Die falsche Waffe ausgewählt. Ah, genau. Unterlauf. Unterlauf. Yeah, hure geil, Wahnsinn. Handgriff. So. Jawohl, sehr gut. Zurück. Stark. Also wenn man jetzt da so ein bisschen rumschaut, sieht das schon hammergeil aus. He? Es ist wirklich, sie haben sich wirklich Mühe gegeben. Also so die Fauna und Vegetation und alles ist wirklich Ja, Ubisoft ganz hat gut. grafisch eigentlich auch nie ein Problem. Das ist überhaupt kein Aber wenn man Thema. da jetzt da auf den See raus schaut, dann siehst du Ich nehme gerade die heute das Vögel und Töffli. Zeug und so. Ich nehme gerade das Töffli. Ja, ist gut. Das Motorrad. Weißt du, was ich so schade Also finde? müssen- Dass man nicht einmal einen Was? Wheelie kann machen kann. Man kann Kopfteil über das Zeug einfräsen, aber ein Wheelie bringt Ja, er das nicht her. stimmt. Das so ist schade. scheiße, ja. Also ein paar Tricks wären auch cool gewesen. Oh, der Zug, schau da. Ich jump jetzt gut drüber. Mach mal, ja. Nein, Ist fast. gegangen. Nein, fast. Viel hat nicht gefehlt. Dann musst du auch einen Wendekreis mit dem Töff. Leck doch mir. Oh, shit, Achtung, Gegner. Was, wo? Ja, geradeaus. Auto. Oben drauf auf der Straße da. Und die kann ich erledigen. Das ist sicher So, ich Aussicht. fahre, ich mache wieder, Das mache sind da viele wieder einen da. Climb da, Das sind gerade- Berg drauf. Das sind gerade heute ein paar da. Wo bist denn du jetzt? Ja, ich bin im Berg raufgefahren. Ja. Ich markiere es auf, hä? Du, jetzt spule ich tatsächlich, du, ich spule. Das ist echt das für ein Berg, jetzt, die sind da spulen. Tango. Siehst du die da? Ja, du bist 733 Meter entfernt, ich sehe sie, ja, warte schnell. Ich komme gleich. Ich muss nur ganz kurz da noch das Paar runterladen. Nur kurz. Eine Kartellsendestation. Brecht die Tür auf und legt das Terminal lahm. Ist meistens Also warte, ich komme dich mit dem Helikopter abholen, warte Ist schnell. meistens eine Granate vor einer Latte. Ich habe sogar ein MG im Helikopter. Granate fliegt. Nehmt das. Ich bin jetzt in 30 Sekunden bei dir. Oh, jetzt habe ich die Station kaputt gemacht. Scheiße! Das ist jetzt nicht, glaub, das ist nicht das, was ich wollte. Ah ne, das lebt noch, das Ding. Hä? Wo ist Tango markiert, aber da ist auch ein Zivilist. der? Was ist das? Wo denn? Was schießt jetzt auf mich? Ich bin's, hallo! Wo? Oben! Helikopter! Ah, sehr gut. Wird der Nachschub markiert, so. Fertigkeit verfügbar, warte schnell. Wird die Fallschirm? Nein, nein. Fernglas zu, das wäre noch nicht schlecht. Nein, warte, jetzt wird die Drohne vielleicht gescheiter. Batterie. So. Das kann ich nicht mehr. Okay, gut, kann ich nicht mehr. Yeah, geiler Sieg. Mit MG. Yes! Ja. Geil. Alten Sitzwechsel. Ah, du kannst nur. Okay. Jetzt wär's. Warte, Ja, es ich schaue schnell, wär ob es geil, wenn irgendwo du gerade einen könntest. Transport hat. Irgendwo. Ja. Das wäre jetzt gerade hure cool. Aber das kann ich jetzt nicht, oder was? Nein, aber Ah, es wir nur können ein jetzt schnell die Bordschutz. Station Gibt's da ja vorne. gar nicht. He. Aber es gibt noch andere, die du selber kannst. Es gibt andere Helikopter, da kannst Ah, du selber. verschiedene, okay. Cool. Ja. Also die Aktion vorhin, die, Die ist jetzt super gesehen vorher, ja. die Kann ich hure alles geil. geben. Es ist wirklich geil. Oh, das ist im Fall Unidat, hey. Passt auf da nicht. Da können wir Unidat kehren. Gut, Siehst mal du ein sie? bisschen helfen da. Ja, ich sehe sie schon. Oh, da ist noch Also Gegner. der... Ja, aber wir müssen aufpassen. Also jetzt musst du nicht zulassen. Also da hier ist schwierig. Wir gehen am besten hier die Stegen auf und dann tun wir da oben die Türen aufbrechen. Ich gehe rein und mähe möglichst viel zu Boden. Okay. Und dann haben wir genau eine Minute Zeit oder irgendwie so. Und dann Wie müssen wir brichst du das Zeug hacken. auf? Mit der Handgranate. Ja, nicht mit einer Mine oder so. Also warte, ich kann meine her tun. Warte schnell. Warte, habe ich nicht auch Gib noch mir eine irgendetwas C4. Sichs? Ich werde mal heute etwas gucken, schnell Ausrüstung. Jetzt musst du aber Freischalten. weg. Ah, muss ich Ja, das ist schon Fertigkeit. her da. Ah, okay, muss ich das nächste Mal auf die Sachen dort. Musst einfach schnell weg, ein bisschen weiter. Ich gehe hier rüber. Hä? Warte schnell, warte Ja, noch, warte noch ist grad, warte noch grad. Ja. Die Munition aufnehmen, Ausrüstung. Ist irgendwie gut, so weit. Ja, okay. Gut, ich bin ready. Die sehen uns. Das Loch im Funknetz des Kartells gibt den Rebellen Grund, mutiger zu werden. Yes, geile Aktion. Wow! Wow. Kommen sie von hier rein nochmal, oder was? Ja, Von aussen? also sie sind noch einen Stock weiter unten, hat's auch noch. Okay. Aber haben wir es geschafft, oder also, was muss noch? Ja, wir haben es schon, ja, wir haben es gut geschafft. Wenn Ah, jetzt das super. zweite sind, dann geht es recht schnell. Ja, das ist klar. Ob Santa Blanca Fähigkeitspunkte. Jetzt muss ich kurz schnell die Mine freischalten. Komm grad. Moment. So, okay. Oh, es ist schnell feister geworden da. Ein Unidad-Vogel, aufpassen. Granat. Gut, einen habe ich verwünscht nochmal. Da nicht. Oh shit, der sieht mich. Oh. Sack. Oh nein, jetzt haben wir noch eine Unidad-Truppe auch noch. Oh super, genial. Ja. Ich versuche hier unten runterzukommen, aber irgendwie. Oh shit. Geht es da nicht ganz so gut da? Gut. Wir hat's. Hopp, dann. Den habe ich. Gerne. Gerne ist gerade zweimal tot. Auch nicht schlecht. Ja. Ich bin im Keller nicht. Ich bin im Helikopter. Okay. In welchem Helikopter? Dem dos. Meinst du mir die gerade nieder? Ah, du liegst dort drin. Ah, okay. Ja. Ich liege drin, eben dummerweise. Das ist jetzt für mich ganz cool. Jetzt muss ich hier wieder überleben. Hä? Ja. Oh, es ist hinter mir, ist darum gerade einer rausgekommen und dann hat er sich auf mich geschossen. Da habe ich zwar noch zu Boden gelassen, dann sind aber Unidad-Truppen dahergekommen. Mine, Die habe ich zweimal. nicht können. Mine. Ich muss schnell eine Mine herlegen. Da hinten sind 1, 2, 3, 3 Gegner. Hinter dem Helikopter. Zwei habe ich verwütscht. Einer fehlt noch. Einer noch, ja. Er ist immer noch hinter dem Helikopter. Wo ist er jetzt? Jetzt ist er fort. Ich glaube, du hast ihn, ja. Gottverdammt. Was verloren? Wieso verloren? Wieso hast du nicht ab? Nein, ist gut. Wir haben nichts verloren. Ah, Wir die sind da, Unidad ist gut. hat verloren. Ja gut, das ist jetzt ein bisschen, Ja, ja, das ist ein bisschen deutsch, hä? Komisch. Aber ja, ist in der Ordnung. Unidad verloren. Cool, ja, Also, ist ich gut habe es gekommen. gerettet. Hey. Dort sagen, ja. Das ist ja Wahnsinn. Wir haben es geschafft. Aber da, ist noch mal, Wir da sind sind noch mal irgendwelche. Sind die? Ja, das sind unsere. Nein, das ist noch mal, oh, es ging orange bei mir. Ja, komm, steig ein, dann kommt schon wieder eine Unidad. Schnell, Ich bin schnell, drin, schnell. ich bin drin, ich bin drin. Weg, bevor dass sie kommen. Kill die sicher grad. Wo sind sie? Unten durch. Vorne, hä? Vor uns. Vor uns sind sie. Also hinter uns in dem Fall. Ja, ist schon gut. Komm, machen wir weiter. Ist schon gut. Kein Problem. Wir haben sie. Also warte, ich geh mal schauen, was wir noch haben. Da. Ah, jetzt haben wir wieder so einen Helikopter. Vielleicht schaffen wir es das mal. Ja. Da nicht, hat es noch gerade ein paar. Hast du die nicht? Warte, Ja. da unten. Ja. Wow. Wow. Was machst du? Schnellstmöglichst aussteigen, dass sie uns nicht sehen. Was machst du? Bist Ja, immer noch- super. Genau. Verrecke. Warte, ich gehe schnell mit der Drohne ein bisschen schauen, hä? Nur am Scheiß machen, die zwei da. So, Scharfschützengewehr. Wir sicher geben alles. Wo ist der Hure? Wo ist der? Was ist jetzt? Wieso? Nein, nicht Drohne. Das Scharfschützengewehr, ich will. Der Scharfschütze dort oben nehme ich nicht gerade. Aber warte noch. Ich schaue schnell den Leutnant, das ist der dort. Zwei ist der Leutnant. Nimmst du den Leutnant? Ja, ich weiß nicht, ob ich ihn von dieser Entfernung treffe. Ich schaue mal, warte schnell. Du musst ein bisschen leicht oben drüber in dem Fall. Der Scharfschütze, Nein, ich habe ihn, ist gut. der Scharfschütze habe ich, ist gut. 3, 2, 2, 1, los. Tot, gut. Gut, tipptopp, kann nicht mehr abhauen. Das hat niemand gemerkt, das Der ist schon geil. zweite, mal klar. Sie wissen nur nicht, wo wir sind. Mungo ist tot. Jeder Schuss ein Treffer. Ja, nicht ganz. Sie wissen, dass wir hier sind. Vorsicht. Schnell, sicher nicht aufgeflogen. Die kommen Ah. hier lang. Was sollen wir tun? Schiessen! Abschuss bestätigt. Ist geil mit Nachtsicht ist das eine, aber dann noch Thermo. Das ist hure geil mit Thermo. Einer ist noch übrig, der Tingle. Nein, es sind noch mehr, es sind zwei. Zwei. Das ist ein grosser da. Und wieso habe ich denn keinen Schalldämpfer mehr drauf? Was ist jetzt los? Hä? Einer ist jetzt noch. Wieso ist kein Schalldämpfer drauf? Komm, muss ich das? Schalldämpfer? Was kann ich denn? Tango getroffen. Gut, da haben wir. Wieso kann ich den Also, jetzt können wir gerade den Helikopter stellen. Kann ich den Schalldämpfer nicht ausrüsten? Wieso kann ich ihn nicht ausrüsten? Wie funktioniert Wo das? müsstest du eigentlich können? Du musst zielen, Ja, mit L2 zielen und nachher kannst du mit dem Cursor oben rauf und runter, dann hast du dann dort hast Ah, du wieso nicht hat denn ich gar nicht vorgenommen? Wieso soll das schon der Scheiß? Hä? Hure komisch, hä? Ja, noch. Gut gemacht. Räumen wir auf und dann weiter. Ja, sind wir nicht Ja, schlecht jetzt gemacht. haben wir ihn. Ja, aber warte, jetzt geht der andere schon wieder weg. Jetzt sicher noch Zeug zum Einsammeln. Nein, warte, ich bin nur nachher eingestiegen. Ah, okay. Da zum Beispiel jetzt noch Zeug. Nein. Jetzt noch Material. Ja, einfach, nee, einfach Nachschub, ja. Ich glaub, neues Material, jetzt glaube ich jetzt hier gerade nichts. Ausrüstung, nein, ist nichts, okay. Ja, okay. Schöner Heli ist da. Ups. Der da hier gibt es eben noch mit Miniguns angeschlossen, das ist auch noch nicht schlecht. Auch Hurenpfleger, Hurenhelikopter. Oh, den müssen wir jetzt ganz ins Ziel bringen. Also da. Ja, probieren es. So kommt es vielleicht nicht so gut. Ufe, ufe, ufe! Oh Gott, Hilfe! Mit dem geht's aber er ist sehr träge zum Steuern. Ja, das kann ich mir vorstellen. Stark. Hure gut. Überhaupt nicht, ja. Mal. Ja. Ich erkenne eine kleine Gruppe Feinde. Kommt gut, kommt gut. So kann man landen. Helis plündern ist mein Hobby. Hua! 2500. Helis Punkte. plündern ist mein Hobby. Hua. Da oben hat es noch Kameraden von Luftwaffen. Nein, aber Ja, nicht die von- nehmen wir jetzt gleich. Ich schnell den anderen Helikopter da. Ja. Dann können wir die sicher abholen. Ja, jetzt haben wir wieder einen Konvoi. Ist das etwas? Lebensmittel, ja. Lebensmittelkonvoi. Hast du mit? Sie haben aber das mal sogar noch Helikopter. He? Das ist geil, da kann ich dir Wenn es helfen. schwierig wird. Vor allem, wenn du- Helikopter abschießen, ja. Ja. Drehen mal das Licht ab da, so. Nützt sich die Nachtsicht überhaupt so etwas? Was mich auch nervt, ist, kann ich jetzt nicht weiter... Was zum Teil geil ist, dass es wirklich so feister ist, dass ohne Nachtsicht gar nichts mehr siehst. wir nach Todos Santos fahren. Also, da ist der ganze Konvoi, hä? Diesen lila Es sind recht viel. Wenn das sowas ist wie Atole, dann kriege ich Der hinten dran, siehst du nicht? Das hat der vor und hinten dran sind zwei Geschütze. Ich kann so nicht. Oh. Ich breche so gar nicht. Ich rühre den Scheiß nicht an. Ah nein, du bist auf der anderen Seite, hä? Also, warte. Das ist ein Scheissdreck. Jetzt Ich hockst bin du aber auf der falsch, falschen bin falsch Seite. eingestiegen, es tut mir leid, excusez. Nimm zuerst den Helikopter. Wo ist er? Da unter uns. Hey, hallo. Da sehe ich da noch Miniguns auf sich. Der ist auch Du recht stark. musst das Ding ein bisschen gerade haben. Mal ein bisschen schweben, weil sonst kann ich gar nichts machen. Ah, Ah, ich gehe ein bisschen näher. Vielleicht ja. Wir schauen, dass wir zuerst mal den Helikopter abschießen. Aber ich glaube, er schießt eben den uns ab. Das könnte natürlich schon sein. So wäre es jetzt, nein, nicht schlecht. So, stopp, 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 stopp. Nein, das ist ein Ringrus. Ah! Die Idee war nicht schlecht gewesen. So, jetzt gerade. Uäh, mir wird es hier etwa schlecht. Wo ist er jetzt? Ja, weil ich muss zuerst kehren, dass ich hätte Kleider zum Kehren da. Ich sehe gar nicht mehr. Uäh. Ja, Chaos Brütchen, das ist unglaublich. Wo ist jetzt der Hure? Also, Ah, das ist total auf der ah, anderen da oben wäre noch eine Mission. Wir können die Mission machen. Ja, Ja. scheiß Mission. Komm, ist gut. Also, jetzt kannst du alles geben. Schau, da ist ein neuer Heli näher. Was soll ich denn jetzt hier? Ja, aussteigen. Aha. Sind wir da das Zeug geholt da drin? In der Nähe der Grenze gibt es einen Güterbahnhof. Das Kartell scheint ihn als Umschlagplatz Ja, zu das benutzen, bringt nichts da, um Kokain okay. aus Peru einzuführen. Mal sehen, ob Bormann irgendwas darüber weiß. Nebeneinsatz gescheitert. Was war das jetzt gewesen? Ja, das war der Helikopter gewesen, den wir jetzt eben nicht verrutscht haben. Oh, jetzt haben wir, glaube ich, ein Problem. He? Jetzt gibt es eine kleine Schlacht. Dezent. Jetzt Scheiße. gibt's wirklich eine Schlacht. Jetzt haben wir echt verschissen. Warte, du musst das Licht ausschalten dort hinten. Da. Da haben wir noch ein bisschen Leute, die uns helfen. Wow! Ich kann mal heute eine Mine herlegen. Da. Ja, das habe ich jetzt sogar vor gehabt. Ich leg ne Mine. Sekunde. Verdammte Scheiße! Oh, das ist hure viel. Sofort weg da! Das haben wir wieder professionell gemacht. Okay, das ist wenigstens keiner von denen. Mit dem Thermo ist es aber hure geil, ich finde das Hammer. Nein, ich bin jetzt gerade ein bisschen abgelegen heute. Hat's dich? Ja. Also warte, komm. Aufpassen, der geht da beim Fenster, nimm den noch an. Ja. Ich bin ein bisschen müde, ja, ich muss ein bisschen schläfeln, hurtig geschwind, bitte. Ein bisschen Aufregung da ist. Ah, das Scheiße sieht ich nicht mehr. Okay, sauber. Ja, da sind wir wieder in ein hure Gefecht reingekommen, das ist ganz gut. Tot, gut. Einer weniger. Nein! Von hinten! Was macht der da innen? Wieso ist der da innen? Nein! Ist da einer dran? Ja, da ist einer innen. Das sind von unten raufgekommen, durch das Haus über die Stege hoch. Tja. Saubere Sache, hä? Tipptopp. Ja, komm mal von da mich holen, das ist. Dann nicht auch noch, gell? Nein, Ja. es geht's ja, gesehen, komm Aber mich holen. ich hab meine gelegt, ich hab meine gelegt. Also, das ist es wieder gewesen für die Folge. Ja, das Bis ein anderes Mal. Gut. Wieder schauen. Kaputt. Ah, ja. Den Toni kann abholen. Sehr gut. Ich habe noch einen TCSO angerufen, aber hier oben habe ich irgendwie keinen Empfang. Was denn? Warte, ich schleiche mir von hinten an, gehe ich erwürgen. Ich gebe ihm 2D Kopfschuss. Ja, Du musst mir's einfach sagen. Sobald du sagst, Er schaut in die abdrücken, richtige- dann drück. schau in die richtige Richtung. Gut, los. Yes! Wie geil ist denn Ja, das das jetzt geil gerade gewesen? Wuhu! Hure geil! Leck mir, ist das geil gewesen. Das ist jetzt Der ist wirklich jetzt nicht geil schlecht gewesen. gewesen. Und den Ja, Karren, der hat den nehmen wir gepasst. natürlich, das ist klar. Das ist klar. Ich gehe schnell ein bisschen mit der Drohne. Hä? Warte. Oh nein! Schiss den Grund ab! Der andere ist schon zu viel.